Fußpilz Hier liegt er fiebernd, fast bereits im Koma, Und eine leise Wolke fauler Gase Umwabert giftig laudig seine Nase Mit einem süßlich-käsigen Aroma. Da plötzlich rett sich seine Hand zum Fuß, Durchzittert seine Zehen, jähes Zucken, Sich kratzend schmeckt dem Zehen, Jucken wie eine pralle Frucht dem Tantalus. Und dann mit scharfen Krallen, wie von Katzen, Zerscharpt er sich die Schuppen unter Johlen. Er stolpert fort und jault noch wie im Wahn, Und auch sein Maul, das schneidet dumme Fratzen. Was uns verbleibt von den verschwitzten Sohlen, Das ist zerriebener Fungus, Parmesan. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.